Fünfter Akt, fünfte bis achte Szene. Von Kabale und Liebe von Friedrich von Schiller. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Fünfte Szene. Miller, der zurückkommt, und Ferdinand. Miller. Gleich sollen Sie bedient sein, Baron. Draußen sitzt das arme Ding und will sich zu Tode weinen. Sie wird Ihnen mit der Limonade auch Tränen zu trinken geben. Ferdinand. Und wohl, wenn's nur Tränen wären. Weil wir vorhin von der Musik sprachen, Miller, eine Börse ziehend, ich bin noch sein Schuldner. Miller. Wie, was, gehen Sie mir, Baron, wofür halten Sie mich? Das steht ja in guter Hand, tun Sie mir doch den Schimpf nicht an, und sind wir ja, will's Gott, nicht das letzte Mal beieinander. Ferdinand. Wer kann das wissen? Nehm er nur, es ist für Leben und Sterben. Miller. Lachend. O, deswegen, Baron, auf den Fall, denk ich, kann man's wagen bei Ihnen. Ferdinand. Man wagte wirklich. Hat er nie gehört, dass Jünglinge gefallen sind? Mädchen und Jünglinge, die Kinder der Hoffnung, die Luftschlösser betrogener Väter. Was Wurm und Alter nicht tun, kann oft ein Donnerschlag ausrichten. Auch seine Luise ist nicht unsterblich. Miller. Ich hab sie von Gott. Ferdinand. Hör er. Ich sag ihm, sie ist nicht unsterblich. Diese Tochter ist sein Augapfel. Er hat sich mit Herz und Seel an diese Tochter gehängt. Sei er vorsichtig, Miller. Nur ein verzweifelter Spieler setzt alles auf einen einzigen Wurf. Einen Waghals nennt man den Kaufmann, der auf ein Schiff sein ganzes Vermögen ladet. Hör er, denk er der Warnung nach. Aber warum nimmt er sein Geld nicht? Miller. Was, Herr? Die ganze allmächtige Börse? Wohin denken euer Gnaden? Ferdinand. Auf meine Schuldigkeit. Da. Er wirft den Beutel auf den Tisch, das Goldstücke herausfallen. Ich kann den Quark nicht eine Ewigkeit so halten. Miller. Bestürzt. Was beim großen Gott? Das klang nicht wie Silbergeld. Er tritt zum Tisch und ruft mit Entsetzen. Wie, um aller Himmel willen, Baron, Baron, wo sind Sie? Was treiben Sie, Baron? Das nenn ich mir Zerstreuung. Mit zusammengeschlagenen Händen. Hier liegt ja, oder ich bin verhext, oder, Gott verdamm mich, da greif ich ja das bare, gelbe, leibhafte Gottesgold. Nein, Satanas, du sollst mich nicht daran kriegen. Ferdinand. Hat er alten oder neuen getrunken, Miller? Miller. Grob. Donner und Wetter, da schauen Sie nur hin, Gold! Ferdinand. Und was nun weiter? Miller. Ins Henkers Namen, ich sage, ich bitte Sie, um Gottes Christi willen, Gold! Ferdinand. Das ist nun freilich etwas Merkwürdiges. Miller. Nach einigem Stillschweigen zu ihm gehend, mit Empfindung. Gnädiger Herr,
ich bin ein schlichter, gerader mann, wenn sie mich etwa zu einem bubenstück anspannen wollen, denn so viel geld läßt sich, weiß gott, nicht mit etwas gutem verdienen. Ferdinand. [Bewegt.] Sei er ganz getrost, lieber miller, das geld hat er längst verdient, und gott bewahre mich, daß ich mich mit seinem guten gewissen dafür bezahlt machen sollte. Miller, wie ein halb nah in die höhe springend, mein also, mein, mit des guten Gottes Wissen und Willen, mein, nach der Türe laufend, schreiend, Weib, Tochter, Victoria, herbei, zurückkommend, aber du, lieber Himmel, wie komm ich denn so auf einmal zu dem ganzen grausamen Reichtum, wie verdien ich ihn, lohn ich ihn, he? Ferdinand. Nicht mit seinen Musikstunden, Miller. Mit dem Geld hier bezahl ich ihm. Von Schauern ergriffen hält er inn. Bezahl ich ihm, nach einer Pause mit Wehmut, den 3 Monat langen glücklichen Traum von seiner Tochter. Miller fasst seine Hand, die er stark drückt. Gnädiger Herr, wären Sie ein schlechter, geringer Bürgersmann. Rasch, und mein Mädel liebte Sie nicht? Erstechen wollt ich's, das Mädel. Wieder beim Geld, darauf niedergeschlagen. Aber da hab ich ja nun alles und Sie nichts. Und da werd ich nun das ganze Gaudium wieder herausblechen müssen. He? Ferdinand. Lass er sich das nicht anfechten, Freund. Ich reise ab, und in dem Land, wo ich mich zu setzen gedenke, gelten die Stempel nicht. Miller, unterdessen mit unverwandten Augen auf das Gold hingeheftet, voll Entzückung. Bleibt's also mein? Bleibt's? Aber das tut mir nur leid, dass sie verreisen. Und wart, was ich jetzt auftreten will, wie ich die Backen jetzt vollnehmen will. Er setzt den Hut auf und schießt durch das Zimmer. Und auf dem Markt will ich meine Musikstunden geben und Numero 5 Dreikönig rauchen. Und wenn ich wieder auf den 3-Batzen-Platz sitze, soll mich der Teufel holen, will fort. Ferdinand. Bleib er, schweig er, und streich er sein Geld ein. Nachdrücklich. Nur diesen Abend noch schweig er, und geb er, mir zu gefallen, von nun an keine Musikstunden mehr. Miller, noch hitziger und ihn hart an der Weste fassend, voll inniger Freude. Und Herr, meine Tochter, ihn wieder loslassend, Geld macht den Mann nicht, Geld nicht. Ich habe Kartoffeln gegessen oder ein wildes Huhn. Satt ist satt, und dieser Rock da ist ewig gut, wenn Gottes liebe Sonne nicht durch den Ärmel scheint. Für mich ist das Plunder, aber dem Mädel soll der Segen bekommen. Was ich ihr nur an den Augen absehen kann, soll sie haben. Ferdinand fällt rasch ein. Stille, o Stille! Miller.
immer feuriger und soll mir französisch lernen aus dem fundament und menuett tanzen und singen daß man's in den zeitungen lesen soll und eine haube soll sie tragen wie die hofratstöchter und einen kidebarri wie sie's heißen und von der geigerstochter soll man reden auf vier meilen weit ferdinand ergreift seine hand mit der schrecklichsten bewegung nichts mehr nichts mehr um gottes willen schweig er still nur noch heute schweig er still das sei der einzige dank den ich von ihm fordre sechste szene luise mit der limonade und die vorigen luise mit rotgeweinten augen und zitternder stimme indem sie dem major das glas auf einem teller bringt sie befehlen wenn sie nicht stark genug ist ferdinand nimmt das glas setzt es nieder und dreht sich rasch gegen millern o beinahe hätte ich das vergessen darf ich ihn um etwas bitten lieber miller will er mir einen kleinen gefallen tun miller 1000 für einen was befehlen ferdinand man wird mich bei der tafel erwarten zum unglück hab ich eine sehr böse laune es ist mir ganz unmöglich unter menschen zu gehen will er einen gang tun zu meinem vater und mich entschuldigen luise erschrickt und fällt schnell ein den gang kann ja ich tun miller zum Präsidenten? Ferdinand. Nicht zu ihm selbst. Er übergibt seinen Auftrag in der Garderobe einem Kammerdiener. Zu seiner Legitimation ist hier meine Uhr. Ich bin noch da, wenn er wiederkommt. Er wartet auf Antwort. Luise, sehr ängstlich. Kann denn ich das nicht auch besorgen? Ferdinand zu Millern, der eben fort will. Halt, und noch etwas. Hier ist ein Brief an meinen Vater, der diesen Abend an mich eingeschlossen kam. Vielleicht dringende Geschäfte. Es geht in einer Bestellung hin. Miller. Schon gut, Baron. Luise hängt sich an ihn in der entsetzlichsten Bangigkeit. Aber mein Vater, dies alles könnt ich ja recht gut besorgen. Miller, du bist allein und es ist finstre Nacht, meine Tochter. Ab. Ferdinand, leuchte deinem Vater, Luise. Währenddem, daß sie Millern mit dem Licht begleitet, tritt er zum Tisch und wirft Gift in ein Glas Limonade. Ja, sie soll dran, sie soll. Die obern Mächte nicken mir ihr schreckliches Ja herunter. Die Rache des Himmels unterschreibt. Ihr guter Engel lässt sie fahren. Siebte Szene. Ferdinand und Luise. Sie kommt langsam mit dem Lichte zurück, setzt es nieder und stellt sich auf die entgegengesetzte Seite vom Major. Das Gesicht auf den Boden geschlagen und nur zuweilen furchtsam und verstohlen nach ihm herüberschielend. Er steht auf der andern Seite und sieht starr vor sich hinaus. Großes Stillschweigen, das diesen Auftritt ankündigen muß. Luise. Wollen Sie mich akkompagnieren, Herr von Walter? So mache ich einen Gang auf dem Fortepiano. Sie öffnet den Pantalon. Ferdinand gibt ihr keine Antwort. Pause. Luise.
sie sind mir auch noch revanche auf dem schachbrett schuldig wollen wir eine partie herr von walter eine neue pause luise herr von walter die brieftasche die ich ihnen einmal zu sticken versprochen ich habe sie angefangen wollen sie das dessin nicht besehen wieder eine pause luise o ich bin sehr elend ferdinand in der bisherigen stellung das könnte wahr sein luise meine schuld ist es nicht herr von walter daß sie so schlecht unterhalten werden ferdinand ha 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 denn was kannst du für meine blöde bescheidenheit luise ich hab es ja wohl gewußt daß wir jetzt nicht zusammen taugen ich erschrak auch gleich ich bekenne es als sie meinen vater verschickten herr von walter ich vermute dieser augenblick wird uns beiden gleich unerträglich sein wenn sie mir's erlauben wollen so geh ich und bitte einige von meinen bekannten her ferdinand o ja doch das tu ich will auch gleich gehn und von den meinigen bitten luise sieht ihn stutzend an herr von walter ferdinand sehr hämisch bei meiner ehre der gescheiteste einfall den ein mensch in dieser lage nur haben kann wir machen aus diesem verdrießlichen duett eine lustbarkeit und rächen uns mit hilfe gewisser galanterien an den grillen der liebe luise sie sind aufgeräumt herr von walter ferdinand ganz außerordentlich um die knaben auf dem markt hinter mir her zu jagen nein in wahrheit luise dein beispiel bekehrt mich du sollst meine lehrerin sein toren sind's die von ewiger liebe schwatzen ewiges einerlei widersteht veränderung nur ist das Salz des Vergnügens. Top, Luise, ich bin dabei. Wir hüpfen von Roman zu Romane, wälzen uns von Schlamme zu Schlamm. Du dahin, ich dorthin. Vielleicht, dass meine verlorene Ruhe sich in einem Bordell wiederfinden lässt. Vielleicht, dass wir dann nach dem lustigen Wettlauf zwei modernde Gerippe mit der angenehmsten Überraschung von der Welt zum zweiten Mal aufeinanderstoßen, dass wir uns da an dem gemeinschaftlichen Familienzug, den kein Kind dieser Mutter verleugnet, wie in Komödien wiedererkennen, dass Ekel und Scham noch eine Harmonie veranstalten, die der zärtlichsten Liebe unmöglich gewesen ist. Luise. O Jüngling, Jüngling, unglücklich bist du schon, willst du es auch noch verdienen? Ferdinand. Ergrimmt durch die Zähne murmelnd. Unglücklich bin ich. Wer hat dir das gesagt? Weib, du bist zu schlecht, um selbst zu empfinden. Womit kannst du eines andern Empfindungen wägen? Unglücklich, sagte sie. Ha, dieses Wort könnte meine Wut aus dem Grabe rufen. Unglücklich mußt ich werden, das wußte sie. Tod und Verdammnis, das wußte sie und hat mich dennoch verraten. Siehe, Schlange, das war der einzige Fleck der Vergebung. Deine Aussage bricht dir den Hals. Bis jetzt
konnt ich deinen frevel mit deiner einfalt beschönigen in meiner verachtung wärst du beinahe meiner rache entsprungen indem er hastig das glas ergreift also leichtsinnig warst du nicht dumm warst du nicht du warst nur ein teufel er trinkt die limonade ist matt wie deine seele versuche luise o himmel nicht umsonst hab ich diesen auftritt gefürchtet ferdinand gebieterisch versuche luise nimmt das glas etwas unwillig und trinkt ferdinand wendet sich sobald sie das glas an den mund setzt mit einer plötzlichen erblassung weg und eilt nach dem hintersten winkel des zimmers luise die limonade ist gut ferdinand ohne sich umzukehren von schauer geschüttelt wohl bekomm's luise nachdem sie es niedergesetzt o wenn sie wüßten walter wie ungeheuer sie meine seele beleidigen ferdinand hm luise es wird eine zeit kommen walter ferdinand wieder vorwärts kommend o mit der zeit wären wir fertig luise wo der heutige abend schwer auf ihr herz fallen dürfte ferdinand fängt an stärker zu gehen und beunruhigter zu werden indem er schärpe und degen von sich wirft gute nacht herrendienst luise mein gott wie wird ihnen ferdinand heiß und enge will mir's bequemer machen luise trinken sie der trank wird sie kühlen ferdinand das wird er auch ganz gewiß die metze ist gutherzig doch das sind alle luise mit dem vollen ausdruck der liebe ihm in die arme eilend das deiner luise ferdinand ferdinand drückt sie von sich fort fort diese sanfte schmelzende augen weg ich erliege komm in deiner ungeheuren furchtbarkeit schlange spring an mir auf wurm krame vor mir deine gräßliche knoten aus bäume deine wirbel zum himmel so abscheulich als dich jemals der abgrund sah nur keinen engel mehr nur jetzt keinen engel mehr es ist zu spät ich muß dich zertreten wie eine natter oder verzweifeln erbarme dich luise o daß es so weit kommen mußte ferdinand sie von der seite betrachtend dieses schöne werk des himmlischen bildners wer kann das glauben wer sollte das glauben ihre hand fassend und emporhaltend ich will dich nicht zur rede stellen gott schöpfer aber warum denn dein gift in so schönen gefäßen kann das Laster in diesem milden Himmelsstrich fortkommen? O, es ist seltsam! Luise, das anzuhören und schweigen zu müssen! Ferdinand, und die süße, melodische Stimme, wie kann so viel Wohlklang kommen aus zerrissenen Saiten? Mit trunkenem Aug auf ihrem Anblick verweilend, alles so schön, so voll Ebenmaß, so göttlich vollkommen, überall das Werk seiner himmlischen Schäferstunde. Bei Gott,
als wäre die große welt nur entstanden den schöpfer für dieses meisterstück in laune zu setzen und nur in der seele sollte gott sich vergriffen haben ist es möglich daß diese empörende mißgeburt in die natur ohne tadel kam indem er sie schnell verläßt oder sah er einen engel unter dem meißel hervorgehn und half diesem irrtum in der eile mit einem desto schlechteren herzen ab luise o des frevelhaften eigensinns ehe er sich eine übereilung gestände greift er lieber den himmel an ferdinand stürzt ihr heftig weinend an den hals noch einmal luise noch einmal wie am tag unsers ersten kusses da du ferdinand stammeltest und das erste du auf deine brennende lippen trat o eine saat unendlicher unaussprechlicher freuden schien in dem augenblick wie in der knospe zu liegen da lag die ewigkeit wie ein schöner maitag vor unsern augen goldne jahrtausende hüpften wie bräute vor unserer seele vorbei da war ich der glückliche o luise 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 warum hast du mir das getan luise weinen sie walter ihre wehmuth wird gerechter gegen mich sein als ihre entrüstung ferdinand du betrügst dich das sind ihre tränen nicht nicht jener warme wollüstige tau der in die wunde der seele balsamisch fließt und das starre rad der empfindung wieder in gang bringt es sind einzelne kalte tropfen das schauerliche ewige lebewohl meiner liebe furchtbar feierlich indem er die hand auf ihren kopf sinken läßt tränen um deine seele luise tränen um die gottheit die ihres unendlichen wohlwollens hier verfehlte die so mutwillig um das herrlichste ihrer werke kommt o mich deucht die ganze schöpfung sollte den flor anlegen und über das beispiel betreten sein das in ihrer mitte geschieht es ist was gemeines daß menschen fallen und paradiese verloren werden aber wenn die pest unter engel wütet so rufe man trauer aus durch die ganze natur luise treiben sie mich nicht aufs äußerste walter ich habe seelenstärke so gut wie eine aber sie muß auf eine menschliche probe kommen walter das wort noch und dann geschieden ein entsetzliches schicksal hat die sprache unserer herzen verwirrt dürft ich den mund auftun walter ich könnte dir dinge sagen ich könnte aber das harte verhängnis band meine zunge wie meine liebe und dulden muß ich's wenn du mich wie eine gemeine metze mißhandelst ferdinand fühlst du dich wohl luise luise wozu diese frage ferdinand sonst sollte mir's leid um dich tun wenn du mit dieser lüge von hinnen müßtest luise ich beschwöre sie walter ferdinand
unter heftigen bewegungen nein nein zu satanisch wäre diese rache nein gott bewahre mich in jene welt hinaus will ich's nicht treiben luise hast du den marschall geliebt du wirst nicht mehr aus diesem zimmer gehen luise fragen sie was sie wollen ich antworte nichts mehr sie setzt sich nieder ferdinand ernster sorge für deine unsterbliche seele luise hast du den marschall geliebt du wirst nicht mehr aus diesem zimmer gehen luise ich antworte nichts mehr ferdinand fällt in fürchterlicher bewegung vor ihr nieder luise hast du den marschall geliebt ehe dieses licht noch ausbrennt stehst du vor gott luise fährt erschrocken in die höhe jesus was ist das und mir wird sehr übel sie sinkt auf den sessel zurück ferdinand schon über euch weiber und das ewige rätsel die zärtliche nerve hält freveln fest die menschheit an ihren wurzeln zernagen ein elender gran arsenik wirft sie um luise gift gift o mein herrgott ferdinand so fürcht ich deine limonade war in der hölle gewürzt du hast sie dem tod zugetrunken luise sterben sterben gott allbarmherziger gift in der limonade und sterben o meiner seele erbarme dich gott der erbarmer ferdinand das ist die hauptsache ich bitt ihn auch darum luise und meine mutter mein vater heiland der welt mein armer verlorener vater ist keine rettung mehr mein junges leben und keine rettung und muß ich jetzt schon dahin ferdinand keine rettung mußt jetzt schon dahin aber sei ruhig wir machen die reise zusammen luise ferdinand auch du gift ferdinand von dir o gott vergiss es ihm gott der gnade nimm die sünde von ihm ferdinand sieh du nach deinen rechnungen ich fürchte sie stehen übel luise ferdinand ferdinand o nun kann ich nicht mehr schweigen der tod hebt alle eide auf ferdinand himmel und erde hat nichts unglückseligers als dich ich sterbe unschuldig ferdinand ferdinand erschrocken was sagt sie da eine lüge pflegt man doch sonst nicht auf diese reise zu nehmen luise ich lüge nicht hab nur einmal gelogen mein leben lang hu wie das eiskalt durch meine adern schauert als ich den brief schrieb an den hofmarschall ferdinand ha dieser brief gottlob jetzt hab ich all meine mannheit wieder luise ihre zunge wird schwerer ihre finger fangen an gichterisch zu zucken dieser brief fasse dich ein entsetzliches wort zu hören meine hand schrieb was mein herz verdammte dein vater
hat ihn diktiert. Ferdinand, starr und einer Bildsäule gleich, in langer, toter Pause hingewurzelt, fällt endlich wie von einem Donnerschlag nieder. Luise, o des kläglichen Mißverstands! Ferdinand, man zwang mich, vergib, deine Luise hätte den Tod vorgezogen, aber mein Vater, die Gefahr, sie machten es listig. Ferdinand, schrecklich emporgeworfen, gelobet sei Gott, noch spür ich das Gift nicht. Er reißt den Degen heraus. Luise, von Schwäche zu Schwäche sinkend. Weh, was beginnst du? Es ist dein Vater. Ferdinand, im Ausdruck der unbändigsten Wut. Mörder und Mördervater! Mit muss er, dass der Richter der Welt nur gegen den Schuldigen rase. Will hinaus. Luise, sterbend vergab mein Erlöser. Heil über dich und ihn. Sie stirbt. Ferdinand kehrt schnell um, wird ihre letzte sterbende Bewegung gewahr und fällt in Schmerz aufgelöst vor der Toten nieder. Halt, halt! Entspringe mir nicht, Engel des Himmels! Er fasst ihre Hand an und lässt sie schnell wieder fallen. Kalt, kalt und feucht, ihre Seele ist dahin. Er springt wieder auf. Gott meiner Luise, Gnade, Gnade dem verruchtesten der Mörder, es war ihr letztes Gebet. Wie reizend und schön, auch im Leichnam. Der gerührte Würger ging schonend über diese freundliche Wangen hin. Diese Sanftmut war keine Larve, sie hat auch dem Tod standgehalten. Nach einer Pause, aber wie? Warum fühl ich nichts? Will die Kraft meiner Jugend mich retten? Undankbare Mühe, das ist meine Meinung nicht. Er greift nach dem Glase. Letzte Szene. Ferdinand, der Präsident, Wurm und Bediente, welche alle voll Schrecken ins Zimmer stürzen. Darauf Miller mit Volk und Gerichtsdienern, welche sich im Hintergrund sammeln. Präsident, den Brief in der Hand. Sohn, was ist das? Ich will doch nimmermehr glauben. Ferdinand wirft ihm das Glas vor die Füße. So sieh, Mörder! Präsident taumelt hinter sich. Alle erstarren. Eine schreckhafte Pause. Mein Sohn, warum hast du mir das getan? Ferdinand, ohne ihn anzusehen. O ja, freilich, ich hätte den Staatsmann erst hören sollen, ob der Streich auch zu seinen Karten passe. Fein und bewundernswert, ich gesteh's, war die Finte, den Bund unserer Herzen zu zerreißen durch Eifersucht. Die Rechnung hatte ein Meister gemacht, aber schade nur, dass die zürnende Liebe dem Draht nicht so gehorsam blieb wie deine hölzerne Puppe. Präsident sucht mit verdrehten Augen im ganzen Kreis herum. Ist hier niemand, der um einen trostlosen Vater weinte? Miller hinter der Szene rufend. Lasst mich hinein, um Gottes Willen, lasst mich! Ferdinand.
das mädchen ist eine heilige für sie muß ein anderer rechten er öffnet millern die türe der mit volk und gerichtsdienern hereinstürzt miller in der fürchterlichsten angst mein kind gift gift schreit man sei hier genommen worden meine tochter wo bist du ferdinand führt ihn zwischen den präsidenten und luisens leiche ich bin unschuldig danke diesem hier miller fällt an ihr zu boden o jesus ferdinand in wenig worten vater sie fangen an mir kostbar zu werden ich bin bübisch um mein leben bestohlen bestohlen durch sie wie ich mit gott stehe zittre ich doch ein bösewicht bin ich niemals gewesen mein ewiges los falle wie es will auf sie fall es nicht aber ich hab einen mord begangen mit furchtbar erhobener stimme einen mord den du mir nicht zumuten wirst allein vor den richter der welt hinzuschleppen feierlich wälz ich dir hier die größte gräßlichste hälfte zu wie du damit zurechtkommen magst siehe du selber zu luisen ihn hinführend hier barbar weide dich an der entsetzlichen frucht deines witzes auf dieses gesicht ist mit verzerrungen dein name geschrieben und die würgengel werden ihn lesen eine gestalt wie diese ziehe den vorhang von deinem bette wenn du schläfst und gebe dir ihre eiskalte hand eine gestalt wie diese stehe vor deiner seele wenn du stirbst und dränge dein letztes gebet weg eine gestalt wie diese stehe auf deinem grabe wenn du auferstehst und neben gott wenn er dich richtet er wird ohnmächtig bediente halten ihn präsident eine schreckliche bewegung des arms gegen den himmel von mir nicht richter der welt fordre diese seelen von diesem er geht auf wurm zu wurm auffahrend von mir präsident verfluchter von dir satan du du gabst den schlangenrat über dich die verantwortung ich wasche die hände wurm über mich ha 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 lustig lustig so weiß ich doch nun auch auf was art sich die teufel danken über mich dummer bösewicht war es mein sohn war ich dein gebieter über mich die verantwortung ha bei diesem anblick der alles mag in meinen gebeinen erkältet über mich soll sie kommen jetzt will ich verloren sein aber du sollst es mit mir sein auf auf ruft mord durch die gassen weckt die justiz auf gerichtsdiener bindet mich führt mich von hinnen ich will geheimnisse aufdecken daß denen die sie hören die haut schauern soll will gehen präsident hält ihn du wirst doch nicht
rasender wurm klopft ihn auf die schultern ich werde kamerad ich werde rasend bin ich das ist wahr das ist dein werk so will ich auch jetzt handeln wie ein rasender arm in arm mit dir zum blutgerüst arm in arm mit dir zur hölle es soll mich kitzeln bube mit dir verdammt zu sein er wird abgeführt miller der die ganze zeit über den kopf in luisens schoß gesunken in stummem schmerze gelegen hat steht schnell auf und wirft dem major die börse vor die füße giftmischer behalt dein verfluchtes gold wolltest du mir mein kind damit abkaufen er stürzt aus dem zimmer ferdinand mit brechender stimme geht ihm nach er verzweifelt das geld hier soll man ihm retten es ist meine fürchterliche erkenntlichkeit luise luise ich komme lebt wohl laßt mich an diesem altar verscheiden präsident aus einer dumpfen betäubung zu seinem sohn sohn ferdinand soll kein blick mehr auf einen zerschmetterten vater fallen der major wird neben luisen niedergelassen ferdinand gott dem erbarmenden gehört dieser letzte präsident in der schrecklichsten qual vor ihm niederfallend geschöpf und schöpfer verlassen mich soll kein blick mehr zu meiner letzten erquickung fallen ferdinand reicht ihm seine sterbende hand präsident steht schnell auf er vergab mir zu den andern jetzt euer gefangener er geht ab gerichtsdiener folgen ihm der vorhang fällt Ende von fünfter Akt und Ende von Kabale und Liebe von Friedrich von Schiller